इस साइड पे अगर हम आके देखें तो ये है वो लेक. Wissen Sie, wie heißt diese See? Das ist der Brienzer See. Brienzer. Brienz, von Brienz. Aha. Da oben das Dorf da heißt Brienz. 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 Und das ist der Brienzer See. Und was hast du Geschichte von diesem See? Wie viele hundert Jahre alt und Brienz, was ist das? Können Also Sie der ist ein paar Millionen Jahre alt. Ja. Der war zuerst durchgehend, Okay. da diese Insellandschaft da vorne, Ja. Interlaken, Ja. gab es nicht. Ja. Das war der Wendelsee, Aha. der, weil er sich da gewendelt hat. Ja. Und erst nach ein paar tausend, vielleicht vor 30.000 Jahren, Ja. hat es da diesen Boden gegeben und Okay. jetzt sind es zwei Seen. Ja. Ah, so sind zusammen jetzt. Jetzt sind separate Seen und Na. vorher war Eine See. der Wendelsee. Ja. Und diese Schiffe kamen von Luzern oder von Interlaken, wo diese Leute hierher mit diesem Das Schiff? kommt von Interlaken. Interlaken, Ja, okay. das sind da gibt es keine Verbindung zu Luzern über das Wasser. Okay, das Weil ist alles Da Interlaken. hinten ist ein Pass, Ja. Brünig-Pass, Ja. da kommt man nach Luzern Okay. und zum Vierwaldstätter See. Das Okay, ist separat. Okay. Und die wie viel Kilometer lang ist das, dieser See, wissen Sie? Das sind 20 Kilometer. 20 Kilometer. So. Ja. Und dann der Thunersee noch einmal 25 Kilometer. Ach so, dazu da noch Das weiter Ganze Erweiterung. so 55 Und diese Kilometer. ganzen Szenen sind zwischen die Berge. Also diese See, so, wenn man Interlaken schifft, beide Seiten sind so Beide Berge. Seiten sind Okay. Berge. Ja. Und wenn Sie selber Ihre persönliche Meinung sagen, das ist die schönste in Switzerland, wenn man von Interlaken redet. Das ist diese See mit diesen Szenen, würden Sie sagen, das ist die schönste in der Schweiz. Das ist relativ. Es gibt so viele Ja. schöne Sachen in Ja. der Schweiz. Ja. Also mir gefällt natürlich auch Luzern Ja. mit dem See und Ja. mit den markanten Bergen Ja. rundum sehr gut. Ja. Aber das da ist natürlich auch ganz speziell. Ich würde jetzt da nicht klassieren, das Ja. Schönste. Und dieser Prinz, das ist wie Prinz oder Prinz? B-R-I-E-N-Z. B. B. Prinz. B. Okay. Brienz. Also IE. das Brienz. ist wahrscheinlich sehr altes Dorf, dieser Ja. Name. Ja. Dadurch ist Da ist dieser auch die Passstraße vom Okay. Susten Zustand. zum Gotthard hinüber Okay. und dann zum Grimsel ins Wallis Ja. und über den Nufenen ins Aha. Tessin oder nach Italien. Schön, sehr schön. Das Okay. sind schon uralte Wege, Ja. Verbindungswege, Handelswege, Aha. die sind schon Okay. Jahrtausende alt. Was würden Sie uns empfehlen, wenn wir jetzt weiter Richtung Interlaken gehen? Gibt es so etwas schon, wo wir halten können und wieder schauen oder lieber direkt? Nein, Interlaken ist so schön. Ja. Das Ja. ist so wunderschön. Ja, Da ja. müssen Sie unbedingt haben. Meinen Sie jetzt diese Stadt oder meinen Sie jetzt den Nein, der Platz. Platz? Platz mit der Sicht zu den Bergen. Also wenn Sie in Interlaken übernachten zum Ja. Beispiel, Ja. morgen, wenn man die Berge sieht, Ja. da sehen Sie die Jungfrau. Aha. Das ist ein ganz berühmter Berg in Ja. der Schweiz. Ist das die höchste? Pellatus ist die höchste oder Jungfrau ist das? Höchste Berg? Der höchste Berg in der Schweiz ist die Dufourspitze. Okay. Die ist südlich vom Wallis. Das Okay. Massiv ist da südlich. Okay. Aber wo die Touristen gehen, das ist die Das Jungfrau. ist Jungfrau Joch. Ja, das ist Top of Europe. Okay. Da geht die Bahn hoch. Aha. Am anderen Ort müssen Sie Top-Bergsteiger Ach sein, wenn Sie so. hinwollen. Okay. Das ist sehr schön. Danke für die Info. खूबसूरत नज़ारे चल रहे हैं यहाँ पे. जी दोस्तों, आपने ऊपर से नज़ारे देखे इस लेक के. इसको ब्रियंस लेक कहते हैं और ये अब पहाड़ों के अंदर हमें लेके इंटरलाकन की तरफ जाएगा. इसके अंदर शिप चलते हैं और शिप के ज़रिए पहाड़ों के दोनों तरफ छोटे छोटे जो स्टॉप हैं वहाँ लोग उतर के फिर वो ट्रेन या वो दूसरी होती है उसके साथ ऊपर चले जाते हैं. ये जो जगह आप देख रहे हैं प्रिंस, इसका नाम है प्रिंस गांव और इसी नाम के ऊपर ये लेक बनी हुई है.
पता नहीं कितने हज़ार साल पुरानी ये लेक है। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो जन्नत के नज़ारे हैं वो ऐसी जगहों के ज़रिए बनाए हुए हैं। आप तसव्वुर करें कि आप कभी आप यहाँ आए या आप इसको एंजॉय करें। खूबसूरत नज़ारा आप सबके लिए अफसर।